Ja, wir machen heute falsch, was man eigentlich nur falsch machen kann beim Klickvinyl verlegen. Was das ist, zeigen wir euch jetzt in diesem Video. Willkommen, ich bin André von Planeo und wir sind hier in einem Wintergarten. Jetzt ist ja das Problem, wenn ihr euch da vielleicht schon mal erkundigt habt oder bei euch euren Wintergarten verlegen wolltet mit Klickvinyl, dann wird meistens gesagt, nee, geht nicht, nein, geht nicht, ist nicht freigegeben, keine Garantie, weil Vinyl in einem Wintergarten immer ziemlich schwierig ist, weil ja ein Vinyl auf Temperatur reagiert. Die meisten Wintergärten sind dann so gewisse Kalt-Wintergärten, wo im Sommer das richtig warm ist und im Winter sind ja schon fast Minusgrade drin. Da kann ein Vinyl kaum mit umgehen und deswegen ist es meistens nie freigegeben. Wir machen das heute aber trotzdem, denn wir wollen unsere Lys und Land, die Fjordline, hier ausprobieren, denn das ist ein absolutes Top-Produkt. 8 mm Aufbaustärke mit integrierter Trittschalldämmung, richtig robuste Klickverbindung und richtig robusten Träger. Und ich glaube, das hält das hier aus. Offiziell freigegeben, gut, da müssen wir so ehrlich sein, ist es auch nicht. Aber es muss ja nicht immer unbedingt freigegeben sein, wenn es dann nachher doch überhält. Ist ja gut. Deswegen, das werden wir hier austesten. Wir zeigen euch gleich mal so Schritt für Schritt, wo sind die ganzen Fehler, was sollte man eigentlich nicht machen, aber was machen wir einfach trotzdem. Da nehmen wir euch mit rein und deswegen seid gespannt. Auf geht's. Ja, ausgefegt haben wir schon. Das macht ihr natürlich auch. Ist ja ganz klar. Schöner, sauberer Untergrund ist wichtig. Fester Untergrund. Ebenheit ist hier soweit gegeben. Also maximal 3 mm auf 1 Meter. Haltet das bei euch bitte auch ein. Das ist schon wichtig. Das haben wir hier auch. Fehler Nummer 1 ist erstmal, wir lassen das Material gar nicht akklimatisieren. Eigentlich normalerweise soll es auf die Baustelle gebracht werden. Da soll es 24 bis 48 Stunden sich an das Klima gewöhnen. Machen wir hier nicht. Wir haben es gerade aus dem Auto rausgeholt. Hier ist es eisig kalt im Wintergarten. Stört uns nicht, machen wir trotzdem. Fehler Nummer 2 wird sein, diese Dehnungsfuge hier. Eigentlich ist vorgeschrieben, Dehnungsfugen müssen grundsätzlich in den Oberbelag übernommen werden. Das heißt, wenn ich eine Fuge habe, die mindestens 6 bis 8 mm, manchmal auch 10 mm breit ist, kann man eigentlich immer davon ausgehen, das ist eine Dehnungsfuge. Man könnte noch mal nach unten jetzt gucken, ob die beiden Estrichflächen voneinander wirklich getrennt sind. Aber in der Regel, wenn ihr solche breiten Fugen habt, dann kann man fast immer davon ausgehen, ist eine Dehnungsfuge. Warum ist das so? Hier ist eine Estrichfläche geheizt und eine ist nicht geheizt. Also da ist auch gar keine Heizung drunter. Das heißt, wenn man halt die Heizung hochfährt, dann bleibt die eine Seite kalt, die andere wird warm. Die beiden Flächen arbeiten unterschiedlich und das wird auch nachher beim Vinyl so sein. Und das ist eine riesen Anstrengung für das Vinyl selber, weil da ein Teil der Diele ist, der sich aufwärmt und ein Teil, der kalt bleibt. Und jetzt entstehen da Kräfte und Spannungen und das muss die Klickverbindung aushalten. Aber ich glaube, unser Lys und Land schafft das, weil die Klickverbindung extrem stark ist. Deswegen, das ist schon der Fehler Nummer 2, wir legen hier einfach drüber. Uns juckt das nicht, dass hier eine Dehnungsfuge ist, rübergelegt. Dann Fehler Nummer 3 ist rein theoretisch jetzt hier in diesem Wintergarten wird ja im Sommer eine richtige Wärme sein. Das heißt, das Material dehnt sich eigentlich ganz schön aus. Das heißt, gerade hier im Randbereich sollte man genug Luft lassen, damit das Material sich auch ausdehnen kann. Ja, wir lassen auch ein bisschen Luft, aber weil man hier gar keine Sockelleiste richtig angeben kann und Klebeschiene wollen wir nicht, deswegen werden wir das hier versiegeln. Also relativ nah ran, maximal 5 mm, nachher mit einer PE-Rundschnur drin und Silikon oben. Wird auch nochmal eine extra Herausforderung, weil das Material weniger Platz hat, sich auszudehnen. Wenn ihr das bei euch macht, mit einem normalen Vinyl, solltet ihr schon so um die 10 mm Luft lassen, damit das wirklich im Sommer sich vernünftig ausdehnen kann. Wir testen das hier für euch, weil wir wissen wollen, wie gut das wirklich ist. Und deswegen juckt uns das nicht. Ja, das sind eigentlich so die wichtigsten Punkte, warum das hier eigentlich alles in die Hose gehen muss. Aber wir vertrauen auf das Material und deswegen gehen wir den ersten Schritt und starten durch. Auf geht's. Ja, Schritt 1 ist jetzt hier, wir werden hier eine PE-Folie drunter legen. Fliese ist zwar relativ glatt, trotzdem gehen wir ein bisschen auf Nummer sicher. Das Vinyl hat eine integrierte Trittschalldämmung. Wir für uns empfehlen halt schon bei integrierter Trittschall auf jeden Fall eine PE drunter zu legen. Steht auch in der Verlegeanleitung so drin, aber der Boden kann halt schön schwimmen nochmal. Ne? Das wird ein bisschen einfacher. Da werden wir erstmal starten. PE-Folie findet ihr auch bei uns im Shop oben. Einfach mal Dampfbremse eingeben, dann findet ihr das. Wir werden die Folie hier aber nicht als Dampfbremsfunktion einsetzen. Wir lassen das hier nicht überlappen oder kleben das irgendwie ab, weil wir diese Dampfbremsfunktion an sich gar nicht haben möchten. Wir wollen nur, dass das auf Folie liegt, dass der Boden, wenn er dann arbeitet,
dass er nirgendwo am Untergrund sich festkrallt und daran gehindert wird. Wobei das den Kohl hier, glaube ich, auch nicht mehr fett macht bei dem, was wir hier vorhaben. Aber ja. Laufrichtung. Ja, ich weiß, ich quatsche ein bisschen viel, ne? Laufrichtung machen wir hier quer. Der Raum ist sehr lang. Und wenn wir es jetzt quer legen, also die kurze Länge, dann macht es das fürs Auge so ein bisschen optisch breiter. Und das gefällt dem Kunden auch am besten. Deswegen werden wir das hier auch so umsetzen. Dem Vinyl ist es eigentlich egal, wie rum das liegt. Gerade auch mit der leichten V-Fuge, die wir haben. Es geht hier nicht um irgendeine Lichteinstrahlung und Verstecken von Fugen. Das haben wir hier gar nicht. Deswegen quer. Wir müssen hier auch gar nicht jetzt auf den Millimeter irgendwie noch was hochstehen lassen oder auf den Millimeter genau zuschneiden. Ist hier gar nicht so wichtig. Wir wollen nachher, dass der Boden hier richtig schön drauf schwimmen kann. Und das ist das, was wir erreichen wollen. Das nächste Phänomen, was wir auch noch haben, das zeige ich euch gleich noch ein bisschen genauer, aber wir haben hier so wunderbare Schiebetüren und wir können das Vinyl da nicht drunter schieben. Dann kriegen wir die Tür nicht mehr auf. Das heißt, wir müssen hier ganz eleganterweise das Vinyl irgendwo gleich hier als erste Reihe hinlegen. Vielleicht können wir ein bisschen noch rein, aber man wird hier nachher hinten so einen Fliesenstreifen sichtbar haben. Pottenhässlich, geht aber nicht anders. Vielleicht holen wir uns nachher ein Klebevinyl von uns, was ähnlich aussieht und legen das dann hier hinten rein, damit es ein bisschen hübscher ist. Aber wir stellen jetzt hier keine Fliese raus. Außerdem ist das auch für uns generell ein Test für das Vinyl und da wollen wir hier den Untergrund nicht beschädigen. Von daher lassen wir das so. So, was wir noch einmal schauen werden, ist, wie es sich mit der Länge verhält. Vielleicht kommen wir ja sogar so hin, dass wir am Anfang und am Ende dann mit einer ganzen Diele aufhören können. Das wäre natürlich schön, weil wir auch gerade diesen Streifen da hinten haben. Deswegen messen wir uns das jetzt mal so aus, dass wir uns das vielleicht so hinschieben können. Da werden wir mal sehen. (9,19 Meter). 9,19 Meter geteilt durch 22,8, glaube ich. Mal gucken. Oh. Ja, 9,19. Ja, wir werden das jetzt so machen, weil wir ja oben und unten auch ein bisschen Luft lassen müssen wegen den Türen. Wir rechnen mit 39 rein. 39 mal die 22,8 sind wir auf 8,89 Meter, also 8,89 Meter. Und da nehmen wir die Gesamtlänge von weg, 9,19 Meter. Und dann bleiben noch über 29,8 Zentimeter. Wir werden jetzt also so oben anfangen, dass wir mit 14,9 Zentimeter Abstand loslegen bis nach unten. Und dann müssten wir unten wieder ungefähr bei 14,9 ankommen. Genau, so machen wir das jetzt. Dann haben wir schön gleichmäßigen Abstand und haben Anfang und Ende immer eine ganze Diele, dass wir gut aussehen. Ja, vielleicht einmal ganz kurz, bevor wir wirklich durchstarten und Joseph auch ein bisschen mithelfen kann. Was brauchen wir? Zollstock natürlich. Dann Schlagklotz, muss gar nicht mal unbedingt. Das flutscht schon von alleine rein, aber wenn man mal was nachklopfen muss, Schlagklotz ganz gut. Was wir auf jeden Fall brauchen werden, ist ein vernünftiger Gummihammer oder Verlegehammer. Ich mag den hier ganz gerne, weil das ist eine Drop-Down. Das heißt, wir klopfen das von oben rein. Also auf jeden Fall ein Hammer. Dann natürlich unser Abstandshalter. Auch ganz wichtig. Nach oben geht natürlich nicht, weil wir da ja diese 15 cm Luft haben. Aber nach links und rechts wird das gleich ganz gut sein. Wir können uns die erste Reihe ein bisschen festklemmen, dass sie nicht so verrutscht. Und es wird auch für die nächsten Reihen immer gut sein, weil wir wollen ja diese 5 mm einhalten zum Rand. Das heißt, wir können den immer erste Reihe hinlegen, Reihe gegen und dann haben wir halt immer diese 5 mm. Das ist ganz praktisch. Was wir auch noch mitnehmen, ist hier unser Winkel. Auch manchmal ganz gut, wenn wir mit der Stichsäge was ausklinken müssen, das vorher anzeichnen wollen, ist ein Winkel immer ganz praktisch. Und ja, nicht zu vergessen, Bleistift. Und das wird hier auf jeden Fall so das gängigste sein. Sägen. Siehst du, um nachher noch die Paneele zu kürzen, kann man das mit einem Cuttermesser anritzen, ist aber bei 8 mm echt hart und dann ist es ein Rigid im Boden. Das heißt, ihr braucht da echt Power. Ich werde es jetzt hier auch 2-3 Mal anritzen. Oh, das ist brutal. Deswegen entweder eine Stichsäge nehmen oder so wie wir hier so einen Knacker, wo man dann das Vinyl reinlegt, durchknackt und dann ist fertig. Werden wir auch machen mit dem Knacker wahrscheinlich. Verlegeanleitung grundsätzlich durchlesen. Egal wie schlau du bist,
trotzdem einfach mal durchlesen. Auch wichtig letztendlich, dass ihr eure Garantie behaltet. Wenn ihr das so macht wie wir hier heute, ihr werdet keine Garantie haben. Das Ding ist gelutscht. Aber generell bei euch zu Hause, wenn ihr es im Wohnzimmer habt oder wie auch immer, lest das einmal durch, damit ihr wisst, was will der Hersteller von euch. Wenn ein Schaden ist und ihr wollt das reklamieren und ihr habt euch nicht an diese Anleitung gehalten, dann habt ihr einfach keine Garantie und dann bleibt ihr auf dem Schaden sitzen. Muss nicht sein, deswegen einmal reingucken. Und befolgen natürlich. Was machen wir hier gleich als erstes? Hier schneiden wir gleich was raus und dann machen wir den auf 14,9, haben wir gesagt. Das heißt dahin. So. 14,9. 14,9. Hier lassen wir uns jetzt diese 5 mm Platz. Ganz wichtig. Deswegen hier. Dann haben wir hier, weil nur diese Lippe macht schon diese 5 mm. Das ist ganz praktisch. Das heißt, wir brauchen gleich als erste Reihe immer nur, ja, das ist besonders gut. Wird später helfen beim Ausdehnen. Das sind unsere 5 mm, die wir immer behalten wollen. Und die wollen wir natürlich jetzt auch noch hier ausklinken. So machen wir das. So, Sägeblatt müssen wir mal wechseln. Ich habe jetzt hier nichts Besonderes. Ist auch relativ grob. Ein Holzsägeblatt ist das, glaube ich, aber es ist auch für Kunststoff, passt das wunderbar. Das friemeln wir uns hier rein, Klappe loslassen. So, jetzt vom Pendel werde ich das hier ruhig auf Stufe 3 lassen, denn wir wollen ja schnell durchs Material, weil wir schnell arbeiten wollen und deswegen geht es damit am besten. Und beim Vinyl muss man jetzt gar nicht so stark aufpassen wegen Ausreißen. Ich werde es trotzdem von unten sägen, also so, damit die Zähne immer so oben ins Dekor reingreifen und dann hat man halt einen schön sauberen Sägeschnitt. Aber wenn ihr noch eine Sockelleiste bei euch macht, dann ist das gar nicht so wichtig. Beim Versiegeln von Silikon ist das vielleicht schon ratsam, damit ihr wirklich eine scharfe Kante habt und da nichts ausreißt, aber sonst ist es nicht so wild. Wow, ich denke, das haut hin. So ungefähr. Gucken wir mal eben. So, 14,9 wollen wir ja haben. Das sieht hier ganz gut aus. Ja, haben hier schön Luft da. Zack, erstmal so für die erste Diele. Zack, das sind 5. Gehen wir auf 6 mm. Jetzt müssen wir uns das irgendwie immer so anzeichnen, dass wir wirklich links und rechts immer schön 5, 6 mm einhalten. Deswegen werde ich das jetzt so machen, damit wir uns da gar nicht groß mal was hinmessen müssen und das irgendwie, keine Ahnung, umrechnen müssen. Der Abstandshalter bleibt nachher hier immer liegen. Hier ist ja keine Nase oder sonst irgendwas, was im Weg ist. Das heißt, wir haben jetzt hier durch den Abstandshalter unsere 5 oder 6 mm. Dann drücken wir uns das jetzt hier mal so gegen. Das heißt, da halten wir das immer schon ein. Das ist die Luft, die wir nachher haben wollen. Und hier brauchen wir jetzt nur hingehen und zeichnen das quasi genau hier an diesem Dekor. Wir wollen ja die volle Länge dann haben. Das zeichnen wir uns jetzt hier an. Legen wir uns hier schön an. Durch diesen Anschlag haben wir ja eigentlich immer unsere 90 Grad. Hier gucken wir jetzt schön. So, jetzt sind wir genau mit dem Messer, genau auf dem Strich. So, dann knacken wir mal. Weil der Knacker das ein bisschen schräg knackt, müssen wir das halt immer den Anfang noch mal so ein bisschen nachschneiden. Wir könnten natürlich jetzt auch hergehen und sagen, ja, wir schneiden direkt mit der Stichsäge. Was ist aber der Vorteil bei dem Knacker? Dass der einen schönen geraden Schnitt macht. Also du hast eine gerade Schnittkante. Bei der Stichsäge kann das mal sein, dass man dann da seine Schlangenlinien fährt. Und so behalten wir diese gerade Kante, schneiden nur den Träger ein bisschen weg. Das wird einfacher und schöner sein. So, wir haben hier ja unsere Drop-Down-Verbindung. Das heißt, ich winkel das hier nicht ein, den Kopf, sondern es wird nur von oben drauf gelegt und dann mit einem Gummihammer oder Verlegehammer runtergeklopft. Wo ihr so ein bisschen darauf achten müsst, seht zu, dass die Dielen gut aufliegen. Also diese auf jeden Fall. Denn wenn das federt, dann kriegt ihr diese Verbindung nicht richtig zusammen und meistens macht ihr sie dann auch noch kaputt. Deswegen achtet ein bisschen drauf, dass ihr hier auf jeden Fall das schön runterdrückt. Dann federt das nicht und die flutscht auch direkt rein. Hier, ich habe jetzt schon versucht, so ein bisschen genau zu arbeiten, habe ich nicht ganz hingekriegt.
Das ist aber überhaupt nicht schlimm. Das drückt sich dann gleich mit der nächsten Reihe hin. Dann wird die hier so ein bisschen hochschieben. Oder wir können das auch so ein bisschen rüberklopfen. In dieser Richtung darf sie auch ruhig schieben. Das ist jetzt überhaupt nicht schlimm. Nach oben darf es natürlich nicht wieder rausgehen. Ne? Aber so macht überhaupt nichts. Das hält dann ja gleich diese Verbindung, die wir hier einklicken. So, wir haben das jetzt hier 14,9. Hier drücken wir uns das ein bisschen fest. Das ist die Leiste, die hier jetzt ein bisschen reindrückt. Die kommt nachher wieder raus. Aber ich mache das jetzt hier richtig schön stramm, damit die erste Reihe sich nicht mehr so richtig verschieben kann. Mit Gewalt natürlich schon noch, aber fürs Verlegen reicht das erstmal. Ja, jetzt brauchen wir rein theoretisch immer nur noch den Versatz von 30, 40 cm einhalten, den Kopfversatz und immer runterlegen. Ne? Da hoffe ich, dass Joseph mir gleich ein bisschen hilft, dass ich das nicht alles alleine machen muss. Wusste ich doch, er ist ein guter. Ja, ich habe mir jetzt hier schon mal so ungefähr so eine halbe Diele zugeknackt, weil wir ja auch den Kopfversatz einhalten müssen. Das heißt, von Reihe zu Reihe müsst ihr so ein bisschen aufpassen, dass dieser Kopf von dieser Reihe jetzt nicht zu nah an der Reihe davor ist. Das Problem ist jetzt, wenn das hier zu nah ist, ihr nehmt die Stabilität in der Fläche und dann könnt ihr halt hier wesentlich schneller Fugenbildung bekommen oder eventuell sogar könnte auch die Verbindung hier beschädigt werden. Deswegen achtet darauf, dass schon so mindestens so 30 cm sollten schon an Versatz da sein, damit die Fläche die Stabilität behält. Ich habe jetzt hier direkt so eine halbe Diele abgeknackt. Dann gehen wir uns auf jeden Fall sicher, dass das passt. Und achtet auch so ein bisschen drauf, wenn ihr dann die Pakete verarbeitet, macht euch 2, 3 Pakete auf und mischt die Dielen schön. Mal, weil nicht, dass ihr danach ja dieselbe Diele zweimal nacheinander liegen habt mit dem gleichen Knast, vielleicht sogar noch in der gleichen Blume. Sieht halt dann nicht so schön aus. Deswegen schaut ein bisschen, dass ihr immer schön mischt. So, und jetzt ist es ja nur noch, wir haben uns das ja ein bisschen festgeklemmt, deswegen brauche ich da gar keine große Angst haben. Jetzt machen wir die Längsfuge rein. Hier hinten drücke ich noch zu Anfang ein bisschen runter, brauchen wir nachher nicht mehr. Und dann knackt der hier langsam runter. Zack. Das ist auch das Schöne hier bei unserer Fjordline von der Lüsseland. Die flutscht schon selber so in die Verbindung so ein bisschen rein. Man merkt das richtig. Man drückt das runter und es zieht sich so rein. Das ist wirklich gut. Die hier schön ein bisschen runterdrücken. Prügelt da nicht zu doll drauf rum. Ich meine, eine gewisse Kraft schon, aber manchmal hat man die Angewohnheit, das geht vielleicht gerade nicht so richtig und man haut halt einfach doller. Weil umso stärker, umso eher wird es ja reingehen. Bloß damit macht ihr meistens nur die Verbindung kaputt. Die ist so gefräst, dass sie da reinflutscht. Wenn das nicht passiert, dann liegt da entweder irgendwie ein bisschen Dreck zwischen oder ist irgendwas schief oder keine Ahnung, das müsst ihr dann sehen. Oder es federt halt, dann geht es auch nicht rein. Deswegen vorsichtig mit leichter Strenge einfach reinklopfen und dann passt das schon. Habt ihr aber nach 3, 4 Reihen habt ihr das raus und dann passt das schon. Zack. Ja, Joseph, der schart zwar schon mit den Füßen und will unbedingt helfen, aber was ich noch ganz kurz sagen will, dadurch, dass wir ja oben jetzt nicht anlegen können, ist es immer ein bisschen problematisch, dass wir nicht verrutschen. Deswegen ist immer auch mal ein ganz guter Tipp. Wir werden gleich auf diese 2, 3 Reihen, die wir schon gelegt haben, werden wir erstmal schön die Pakete drauflegen. Das ist ordentlich Gewicht und wir brauchen dann keine Angst haben, dass uns das irgendwie verrutscht und können von da dann direkt mal runternehmen, weiterlegen. Wie ein Abstandshalter, der das festhält. Ne? Ja, ich wollte euch das ganz kurz einmal hier an der Ecke zeigen. Wir werden das ja hier bei diesem
Schacht, der muss frei bleiben. Haben wir das jetzt hier so schön fein säuberlich einmal lang geschnitten. Ich werde diese Kante noch ein bisschen brechen später mit einem Schleifpapier, dass es leicht rund ist und nicht so scharfkantig. Ja, ich wollte hier nur mal eben so ein bisschen nochmal darauf hinweisen, behaltet auch hier schön den Abstand, ne? Wir sind jetzt hier auch so auf 5-6 mm geblieben. Dann werde ich mir hier vorne schon mal meinen Strich machen. Wir brauchen hier auch gar nicht so viel messen, weil wir können jetzt theoretisch das ja auch einfach weiter durchschieben. Und dann sehen wir gleich hier hinten, hier passt das eigentlich auch ganz gut mit den 5 mm. Da brauchen wir gar nicht wirklich irgendwie schräg sägen oder sowas. Das, was ich jetzt hier noch machen werde, ist, wir gehen jetzt noch hier auf 5 mm ran. So. Und dann können wir uns gleich hier vorne den Strich noch machen für die Länge. Und da braucht man bei solchen Sachen manchmal gar nicht so viel messen und groß rumprobieren, sondern einfach das nutzen, dass man das einklicken kann, hin und her schieben und dann passt das. Ne? Ja, das wollte ich nur mal ganz kurz mitgeben. Also auch bei solchen Schächten und so oder wenn ihr Pfeiler habt oder ähnliches, immer überall schön die Luft einhalten. Ne? Voll im Mund rein. Das passt auch ganz gut. Den lassen wir so. Warm. Was ich noch eben sagen wollte, hier liegen ja Fliesen drunter. Und auch das habe ich noch gar nicht angesprochen, wollte ich eigentlich auch noch sagen. Der Boden ist auch perfekt für Fliesen geeignet. Warum? Weil es gibt da immer diese bekannte Fliesenfugenbreite. Die sollte nicht über 5 mm oder 6 mm sein, sonst ist es ein bisschen kritisch. Dieser Boden ist sogar freigegeben für bis zu 10 mm. Also da darf die Fliesenfuge wirklich schon ziemlich breit sein. Das ist wirklich gut. Auch nochmal ein Zeichen dafür, dass er wirklich stabil ist. Ne? Deswegen, wenn ihr das bei euch auch habt, dass ihr vielleicht über Fliesen legen wollt oder ähnliches, einfach mal anfragen, ein paar Muster bestellen, richtige Farbe aussuchen und verlegen. Ja, die Fläche ist jetzt soweit verlegt. Wir werden jetzt noch ein bisschen aufräumen und dann kommen wir morgen nochmal her, um noch Silikon zu machen. Eventuell an den Kopfseiten und Ende vielleicht nochmal ein weiteres Brett einklicken. Das müssen wir nochmal mit dem Kunden absprechen. Aber ja, soweit erstmal durchgelegt und von daher bis morgen. Ciao. Ja, der nächste Tag ist angebrochen und wir wollen jetzt hier noch ein bisschen Silikon links und rechts machen. Und am Kopf und am Ende habe ich ein gutes Klebevinyl gefunden. Das werden wir noch so ein bisschen reinlegen, damit die Fliese halt abgedeckt wird. Zeigen wir euch aber gleich. Erstmal zum Versiegeln. Wichtig ist ja, wir haben ja am Rand unsere 5-6 mm Luft gelassen. Das, was da jetzt noch so hoch guckt von der PE-Folie, das müssen wir schön wegschneiden. Und dann wird solch eine PE-Rundschnur verwendet. Solltet ihr auch immer machen, dass ihr eure Fuge nicht vollpumpt mit Silikon. Das wäre fatal, weil dann das Vinyl ja quasi verklebt wird und das Silikon dehnt nicht so gut wie diese Schnur. Da wäre dann Beulen wahrscheinlich sogar schon vorprogrammiert. Deswegen generell, wenn ihr bei euch Klick-Vinyl, Laminat, Parkett, was auch immer, wenn ihr das versiegelt, dann immer diese PE-Rundschnur verwenden. Die wird gleich in die Fuge gedrückt und dann machen wir das Silikon, sodass quasi nur oben ein sauberer Abschluss ist in Silikonfarbe dann. Genau, das machen wir erstmal als erstes PE-Rundschnur. Auf geht's! Josef hat da hinten ein bisschen mehr Luft gelassen. Ich werde mal die größte Stufe nehmen. Macht wahrscheinlich auch jeder anders. Ich persönlich mag das ganz gerne, wenn die
Spitze vorne nicht zu schräg ist, sondern lieber ein bisschen stumpfer. Manche schneiden sie dann auch irgendwie so schräg ab. Der Profi kann es wahrscheinlich, ich kann es nicht oder was, ich weiß es nicht. Aber für mich war es einfacher, wenn sie halt ein bisschen stumpfer ist. So, jetzt geht's los. Ja, wir werden jetzt hier an den Enden ein Stückchen Klebevinyl reinkleben. Ich habe da was gefunden. Das passt hier wunderbar. Vom Farbton hier auch zu diesem Boden. Jetzt schneiden wir uns hier gleich einen Streifen von und werden den hier hinten reinlegen. Verkleben den aber gar nicht oder gar nichts. Den legen wir einfach nur lose rein. Im Sommer, wenn der richtig warm wird man hier zwar diese Fliesenfugen, das wird man dadurch sehen, aber das ist auch einfach nur eine Notlösung, dass man die Fliese jetzt nicht sieht. Hinten bei der Nut-Seite, da ging das wunderbar, dass man das Vinyl quasi so auf die Nut gelegt hat und da war das ein Übergang. Hier auf der Federseite wahrscheinlich, wenn wir das jetzt hier oben rauflegen auf die Feder, dann wird da wahrscheinlich ein Höhenunterschied sein. Das gucken wir uns gleich mal an. Notfalls legen wir das einfach nur hier flach rein und versiegeln hier vielleicht noch ein bisschen. Wir schneiden erstmal zu. Wir sind hier auch bei unseren errechneten 14,9, ja fast. Das werden wir jetzt zuschneiden auf 14,5. Ein kleines bisschen Luft dürfen wir ruhig haben. Das ist ja das Gute bei einem Klebevinyl. Man braucht nur anritzen und kann es dann einfach durchbrechen. Deswegen brauchen wir gar nicht mit Stichsäge oder so brauchen wir hier nicht arbeiten. Ja Mensch, damit sind wir eigentlich auch schon am Ende angekommen. Von der Fläche ja gar nicht so was Besonderes, aber wir werden mal sehen, was der Langzeittest hier sagt. Bis jetzt sieht es natürlich sehr schön aus, auch wesentlich wohnlicher. Vorher waren ja Fliesen drin, da sagt der Kunde auch schon, Mensch, jetzt wo ich hier reingehe, auch wenn nur so ein bisschen die Sonne scheint, der Boden ist direkt warm, übelst angenehm. Das war bei Fliesen halt nicht so. Ne? Und ja, mal gucken, ich bin gespannt. Muss ich ganz ehrlich sagen. Für uns ist es auch das erste Mal, dieser Test halt, wie gut der Boden das aushält. Ich glaube, der schafft das, aber wenn so richtig Hochsommer ist, dann werden wir sehen, was dabei passiert. Ja, wir sind jetzt nach ungefähr einem Monat hier nochmal wieder, um das Outro zu drehen. Ist natürlich jetzt ein Monat noch nicht so lange, ne? Aber
So sieht schon immer noch alles top aus, immer noch alles gut, obwohl auch teilweise schon mal Sonne da war und so weiter und das hier schon wärmer wurde. Trotzdem immer noch alles wunderbar, wie direkt nach dem Verlegen. Ja, wir werden sehen, was der Sommer so sagt und dann vielleicht auch der Winter, die Heizperiode, was denn hier so passiert. Ne? Wir werden auf jeden Fall noch ein Video wiederbringen nach einer gewissen Zeit, wie sich das hier entwickelt hat. Da nehmen wir euch mit, deswegen abonnieren nicht vergessen, Folgen drücken, Klingel an, Glocke an, keine Ahnung, was man da machen muss. Aber auf jeden Fall, damit ihr dran bleibt. Ne? Und ja, ansonsten vielen Dank fürs Zuschauen. Bestellt euch mal Muster, guckt euch den Boden an, Lüß und Land. Einfach mal ein paar Muster bestellen, selber mal auf die Probe stellen, das Ding. Und ansonsten, wenn ihr Fragen habt dazu, immer WhatsApp-Service benutzen, kennt ihr ja auch. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Vielen Dank. Ciao.